Gilbert Tröndle, guten Morgen. Guten Morgen. Gilbert, ich bin ja schon das letzte Jahr dabei im Gesangwettbewerb Stimmen mit Champagner und Kiefer. Das ist etwas nicht so Originelles dieses Jahr. Das Lied kennen wir ja schon, gell? Sweet Home Chicago, von wie kommt es dann? Das kommt von Robert Johnson. Der ist geboren 1918 und das Lied ist unser Q 36. Das ist ja ein Lied, wie berühmt ist, dann ist in einem Film benutzt worden. Ja, also, und es hat schon über hunderte Versionen gegeben, verschiedene Versionen, gute und schlechte, aber wir haben die originelle Version quasiert. Du hast jetzt mit dem Klang, mit dem Klavier, es ist so wie Organ, also, so wie im Blues, wie es in den 50er, 60er Jahren ging. Also original ist es gesehen mit Gitarre und Gesang nur. Das ist Robert Johnson selber, was gemacht hat. Und der Rest ist alles nachher, die verschiedenen Versionen sind gesehen von Groupe de Rock und Status Quo und hat gespielt, es haben viel gespielt und ja, wir haben aber die Originalversion genommen. Aber auf es ist kompliziert, das zu übersetzen? Nein, nicht gerade. Also man muss besonders respektieren, also es stimmt in den Wörtern und im Text. Denn unsere Stärke, würde ich sagen, ist, als wir die Originalversion übersetzen. Das heisst, es ist genau, die Geschichte ist respektiert. Das ist unsere, so gehen wir vor, ja. Und ich komme ja sogar von der Kalifornien, vom Elsass, ja, vom Südelsass. Ja, von Saint-Louis-Region, ja. Und da habe ich den schönen Accent von Saint-Louis gehalten für das Lied. Ich weiß nicht, ob er schön ist, aber er ist so, er ist, wenn er ist. Ja. Wann hat er angefangen mit der Musik, Gilbert? Angefangen haben wir mit der Gruppe Jaguar, das heisst der 63. 1963. Und dort haben wir alles gespielt, was alles mal, alle Rock'n'Roll und ja. Dann haben wir weitergemacht und später ist alles gesehen, donc die Années 60, mit Johnny Hallyday, Eddie Mitchell, wir haben sogar verschiedene Spektakel gemacht mit Parole de Schmoll, da ist nur gesehen über die Geschichte Eddie Mitchell, seine Lieder. Und dann haben wir einen Moment wo wir gesagt haben, jetzt haben wir genug von diesen 60er Jahren, dann voilà, dann haben wir gehalten, eine Zeit lang gehalten und dann sind wir zusammengekommen und haben gesagt, halten wir wirklich definitiv oder machen wir weiter. Da sind wir alle, also gemeinsam sind wir d'accord gesehen, für weiterzumachen, aber wir machen Blues. Dann sind wir wieder zurückgekommen, ganz am Anfang, haben gesagt, also Blues machen wir, ja. Und dann ist die Frage gesehen, haben wir angefangen zu proben, haben wir die gewisse Lieder genommen, von Muddy Waters. Und dann ist die Idee gekommen und gesagt, es hat häufig so gute Bluesgruppen, immer auf dem gleichen Boot. Ich hätte jetzt gerne auf Elsassisch machen. Und so, dann haben wir das probiert, dann habe ich ein Lied übersetzt und dann ist es gelaufen. Und ich gesagt, ja, das ist gut, das behalten wir, so machen wir. Darum machen wir jetzt Blues auf Elsassisch. Und ich Sohn, der ist auch in Ingate, wie er ganz klein ist. Ja, der hat schon ganz früh, der ist schon 18-jährig gesehen, haben wir so Animation gemacht von Hochzeiten und verschiedenen Geburtstagen und ja. Und dann hat er seinen Weg gemacht, ist er noch später in die Jazzschule gegangen, zu Basel, und hat seine Karriere so weitergemacht. Jetzt ist er voll und ist jetzt im Moment ist er in Nantes und voilà, jetzt ist er unterwegs die ganze Zeit, ja. Mit der Familie, mit dem Kind, ist fünf Monate alt und freuen uns, ja, sind sie unterwegs da. Ein Künstlerleben. Und du habe ich die Kollegen vom Groupe I mitgenommen. Ja. Sie unterstützen euch alle Gelder. Wie sie das nehmen? Es geht nicht ohne die Gruppe. Die müssen unbedingt mit. An 63 haben wir angefangen, wir sind immer noch zusammen. Und der Gitarre Solo ist mitgekommen, der Bassist ist mitgekommen. Da ist auch der René, der Orgel spielt. Und voilà. Alle sind nicht ganz da, es wählen noch zwei, aber ja. Sie hast schon geschafft, dabei zu sein. Du hast es aufgenommen mit dem Metzcat, dem Jury, mit den Musikern, die ich hier im Studio von France Bleu Elsass habe. Haben sie so ein bisschen gewechselt, anders gemacht, wie ich es vorgesehen habe? Oder ist es so gut gelaufen? Es ist gut gelaufen, prima gelaufen. Uns als es anders gespielt war, aber das stört mich nicht. Ich meine, es ist tiptop gesehen so.
Und wir spielen es anders. Wir machen nur eine Version mit Gitarre und Gesang für dieses Lied. Aber ich finde, es ist kein Problem. Es ist ganz gut. Wir wünschen euch alles Beste. Vielleicht sind wir bei den Finalisten Paul auf France Bleu Elsass im zweiten Gesangwettbewerb der Stimmen. Merci vielmals, Gilbert Röndli. Merci. Man muss mitmachen, das ist alles. Merci.